Vom Schnabeltier, das Henry heisst. Der Ausflug zur Eisenbahnbrücke. Der Henry, unser Schnabeltier, liegt im Gras und zündeln. Einmal lässt er sich die Sonne auf den Bauch scheinen und schaut den Wolken zu. Einmal liegt er auf dem Bauch und die Sonne wärmt ihm seinen Rücken. In der Wiese schmeckt es nach Blumen und Kräutchen und durch die Luft tanzen farbige Schmetterlinge. Wespen und Bienen surren von Blüte zu Blüte und manchmal fliegt sogar eine Libelle vorbei. «Ah, ist die Welt auch schön», denkt der Henry. Das macht er fürs Leben gern, der Henry. In der Wiese am Fluss liegen. Die Welt ist schön, denkt er noch einmal. Und dann denkt er, die Welt ist schön, wenn man Freunde hat. Freunde, die einem zum Geburtstag gratulieren und die am Dienstag mit einem auf die grosse Eisenbahnbrücke klettern, um von hoch oben herabzuschauen. Der Henry hat mit seinem Freund Ben, das ist das Schnabeltier, das auf der anderen Seite vom Fluss wohnt, abgemacht. Sie wollen am Dienstag einen Ausflug zu der Eisenbahnbrücke machen. Im kleinen Dorf haben sie nämlich letztens gehört, wie ein Mann gesagt hat, die Eisenbahn fahre jeden Tag, ausser am Dienstag. Und darum wollen sie am Dienstag auf die Brücke klettern, weil dann keine Eisenbahn fährt. Vor der Eisenbahn haben die beiden nämlich riesig Schiss. Die ist laut, donnert und zischt und ist gefährlich. Wenn ich doch nur wüsste, wann Dienstag ist, seufzt der Henry, und ich würde so gern auf die Eisenbahnbrücke klettern und dann von hoch oben herabschauen. Vielleicht ist der Dienstag schon vorbeigerübelt und der Ben ist allein auf diese Eisenbahnbrücke geklettert und hat allein von hoch oben herabgeschaut. Oder ist Dienstag erst morgen? Oder die nächste Woche? Oder sonst irgendeines, überlegt der Henry weiter. Aber vielleicht ist auch heute Dienstag und der Ben wartet auf mich. Es ist einfach ziemlich schwer für ein Schnabeltier wie mich herauszufinden, wenn es Dienstag ist, sagt der Henry laut, wo doch ein Tag wie der andere aussieht. Am Morgen geht die Sonne auf und am Abend geht sie wieder runter. Wie soll ich da noch wissen, wenn es Dienstag ist? Vom vielen Denken ist es im Henry schon ganz Sturm und müde hat es nicht gemacht. Er streckt seine Vorderpfoten ganz weit vor sich und dehnt seine Schwimmhüte aus, so weit wie es nur geht. Dann geinet er und sperrt dabei seinen Entenschnabel ganz weit auf. Das sieht richtig lustig aus. Man sieht doch sonst nie einen Schnabel geinen. Ich muss jetzt jemanden finden, der weiss, wann es Dienstag ist, meint der Henry. Und läuft dem Ufer vom Fluss nach. Ich möchte so gern auf die Eisenbahnbrücke klettern. Da trifft er den Küngel, der auf einem Vorsprung vom Felsen hockt und am Rüebli kerbelt. «Sali Küngel», ruft der Henry, «kannst du mir sagen, wenn es Dienstag ist?» Das erste Mal sagt der Küngel nichts und schaut den Henry nur blöd an. «Wer will das wissen?» fragt er endlich. «Ich will das wissen», gibt der Henry um. «Dienstag», sagt darauf aber der Küngel laut. «Dienstag, ist das etwas zum Essen?» Der Henry stöhnt. Küngel sind aber auch so etwas von dumm, denkt er für sich und sagt, «Nein, den Dienstag kann man nicht essen. Ja, wenn das so ist, dann interessiert es mich sowieso nicht», meint der Küngel eingeschnappt. Dort, wo der Fluss einen Rank macht, sieht der Henry den Igel. «Igel, weisst du, wann Dienstag ist?» fragt der Henry. «Ist doch ganz einfach», ruft der Igel. «Der Dienstag kommt vor dem Samstag und nach dem Montag.» «Und was ist heute für ein Tag?» fragt der Henry. Aber der Igel weiss es auch nicht. Als nächstes trifft der Henry seinen Freund den Wombat. Ein Gürteltier, das es nur in Australien gibt. Aber der hat überhaupt keine Ahnung von solchen Sachen. Aber das kleine Känguru hat eine Idee. «Wieso fragst du nicht einfach deinen Freund den Ben?» sagt sie. «Der weiss sicher, wenn es Dienstag ist.» Schnurstracks köpfelt der Henry ins Wasser und schwimmt, was hast auf die andere Seite vom Fluss. «Ben, Ben», ruft er und muss vom schnellen Schwimmen allbald nach Luft schnappen. «Ben, wann ist Dienstag?» Der Ben ist gerade dran, sich zu putzen. Und wenn der Ben sich putzt, dann will er nicht gestört werden. «Am Dienstag klettert man auf diese Bahnbrücke und schaut von hoch oben runter», sagt er. «Und heute ist Dienstag.»
Und ich habe schon gemeint, der Dienstag sei schon vorbei, meinte Henry, ganz erleichtert. Aber dann wollte er von Ben noch wissen, woher weisst du eigentlich so genau, dass heute Dienstag ist? Weil, erklärt ihm der Ben, weil wir am Dienstag auf diese Baumbrücke klettern wollen. Und heute bist du gekommen, also muss heute Dienstag sein. Und jetzt lass mich bitte in Ruhe mein Fell putzen, dass ich dann auch schön aussehe. Wenn Schnabeltiere sich putzen, dann ist das immer eine längere Geschichte. Sie hören erst, wenn ihr Fell wirklich schön glänzt. Zum Putzen und Strählen brauchen sie ihre Hinterbeine und den Schnabel. Der Ben hat, gleich wie der Henry auch, ein dickes, dunkelbraunes Fell mit silberweißen Schattierungen. Am Bauch sind die Hörli ganz fein und weich wie Seide. Endlich sagt der Ben, so, fertig, wir können gehen. Zusammen laufen sie durchs hohe Gras, an den Eukalyptusbäumen vorbei und am Lorbeerwäldli. Und nach einem Zeitli können sie von weitem diese Baumbrücke sehen. «Leck, ist die hoch», ruft der Henry, und der Ben nickt. «Ja, die muss, denk so hoch sein», meint er. «Sonst könnte man ja gar nicht von hoch oben runterschauen.» «Was habe ich doch für einen gescheiten Freund», denkt der Henry und schaut den Ben ganz stolz von der Seite an. Diese Baumbrücke ist aus roten Bachstein gebaut und scheint schon recht alt. Sie führt über einen kleinen Fluss, der ein ganz verwildertes Ufer hat. Wo sie endlich bei der Brücke ankommen, müssen sie zuerst einmal ein bisschen ruhen, so müde sind sie. Sie trinken Wasser aus dem Fluss und liegen dann ins warme Gras. Nach einer Zeit sind sie wieder so gut zu Weg, dass sie das steile Porter raufklettern können. Aber es ist furchtbar streng für die beiden Schnabeltiere. Für das sind sie halt einfach nicht gemacht, für so steile Porter aufzukrasmen, trotz ihren starken Krallen an den Pfoten. Aber der Boden an dem Abhang ist so weich und lug, dass sie immer wieder abrutschen und nur ganz langsam für sie kommen. Wo sie dann endlich da oben ankommen, sind die beiden richtig kaputt. «Schnabeltiere gehören ins Wasser und nicht auf die Berge», schimpft der Ben. Aber der Henry muss nur lachen. Mit der letzten Kraft klettert er aufs Brückengeländer und schaut gewundrig runter. «Wie schön ist doch die Welt», sagt er. «Und wie klein alles aussieht von da oben. Die Bäume, das Gras, der Fluss, alles ist viel kleiner als sonst. Ganz munzig.» Und weil es ihm so gut gefällt, auf dem Brückengeländer zu hocken, wedelt er mit seinem dicken Biberschwanz hin und her. Jetzt getraut sich auch der Ben aufs Geländer zu klettern. Aber kaum ist er oben und schaut von hoch oben runter, gumpelt er schon wieder drauf. «Oh, das ist ja gefürchtig», ruft er. «Wir trüllen alles. Oh, ich glaube, mir ist schlecht.» Der Henry kann nicht genug bekommen vom hoch oben runter und hin und her schauen. Aber auf einmal hören sie von weitem weg ein Dampfen und Zischen. Diese Bahn. In einer Panik kumpelt der Henry ab dem Geländer. Das Geräusch von der Eisenbahn kommt immer näher und näher, während der Henry und der Ben den Abhang abkugeln. Präzise, wo sie unten angekommen sind, donnert der Zug über die Brücke und die beiden verklüpfen den Weg, dass Hals über Kopf im Fluss hingumpelt und so lange nicht mehr auftauchen, bis der Lärm und Krach vom Zug nicht mehr zu hören ist. «Also ist heute doch nicht Dienstag», sagt der Henry, wo es durchs Lorbeerwäldli heimzu trampelt. «Aber schön ist die Welt schon», denkt er. «Auch so, von hoch oben runter.»